Hallihallo. Das sind die besonders schönen Ansagen. Ja, ich komme aus Gera, ich schäme mich auch ein bisschen dafür, aber nicht heute. Es ist unglaublich schön bei euch, dass mir fast die Worte fehlen. Darum spare ich mir jetzt auch lange Vorreden. Mein Text ist für alle Menschen, die gerne schaukeln und besonders für die, die mal wieder ein bisschen mehr schaukeln sollten. Das Mädchen auf der Schaukel singt. Ein Männlein steht im Walde ganz still und stumm. Es starrt einfach ins Leere und grinst sehr dumm. Sag, was warf das Männlein ein? Es muss ja was ganz Hartes sein. Es platt und weiß beinahe wie sein eigener Totenschein. Ich bin dieses Männlein. Kann mich dunkel dran erinnern, mal ein Mann gewesen zu sein. Ich hieß Johannes oder vielleicht auch Thomas und hatte eigentlich nie Lust auf sowas. Aber die pure Existenz chemischer Substanzen und einiger psychedelisch wirkender Pflanzen rechtfertigt auch die Existenz meiner Lust, mich aufzulehnen. Gegen den tiefen Frust, den Nichtkonsum in einem Menschen weckt, der mit der Nase im Koks und der Nadel im Arm bezweckt, Freunde zu finden. Ich bin dieses Männlein. Kann mich schwach dran erinnern, mal ein Mensch gewesen zu sein und sehe den Wald vor lauter Bäumen nicht. Nicht mal beide Beine tragen mein Gewicht, geschweige denn eines, auf dem ich durch mein Leben stolper. Auf der Flucht vor dem gierigen Verfolger namens Drogentod und mit süchtigen Fingern strapaziere ich das Lot zwischen Leben und Sterben bis zum Zerreißen. Ich war dieses Männlein. Konnte mich erinnern, mal Schüler gewesen zu sein und später nur noch einsam, ohne Aussicht auf etwas, das heilsam gewesen wäre. Konnte mich erinnern, mal Sohn gewesen zu sein und später nur noch Ausschuss, Kollateralschaden und allein. Konnte mich erinnern, dass ich mich mal erinnern wollte, falls etwas anderes als ich die Oberhand gewinnen sollte. Und erinnere mich an Wärme, die so weit ab vom goldenen Schuss ist, dass ich fast sicher bin, dass man mich vielleicht nicht vergisst. Ich war dieses Männlein. Und jetzt schreibst du meinen Namen auf einen Grabstein. Kannst dich erinnern, mal Freundin gewesen zu sein, von ganzem Herzen und nicht nur zum Schein, weil meine Tüte immer rumging und jeder Idiot bei mir rumhing, sondern weil du mich liebtest. Auch als ich platt und weiß wie mein eigener Totenschein ins Leere starrte. Das Mädchen auf der Schaukel singt. Dünn, ja, dünn sind alle meine Kleider. Dünn, ja, dünn ist alles, was ich trag. Darum lieb ich alles, was so dünn ist, weil mein Schatz nur dünne Frauen mag. Ich bin diese Frau, ohne Kraft zum Stehen, die Hände ganz rau vom Kotzen gehen und gegen Wände schlagen, um den Hunger zu vertreiben, nur um nicht zu versagen und in der Form zu bleiben. Nichts schmeckt so gut, wie sich Hunger anfühlt. Steht unter meinem Herzen auf die Rippen tätowiert, hab mich bemüht, dass mein Körper auskühlt und mich dann nackt vom Spiegel fotografiert, um zu beweisen, dass ich stärker als ich selbst sein kann. Ich bin diese Frau, die Menschen zu sehr liebt und sich deshalb nicht den kleinsten Makel vergibt, weil ich perfekt sein will für die Welt und alles, was Menschen zusammenhält. Denn mich selbst kann ich schon lange nicht mehr halten. Und zu viel Gewicht liegt auf meinen Lippen und wird auch nicht weniger durch Coke Zero getränkte Watteklumpen und Kippen, von denen ich mich ernähre. Ich war diese Frau. Für ein tristes Leben viel zu schlau und ständig auf der Suche nach Abenteuern, nach ausgereizten Grenzen und Höllenfeuern, um mich selbst gelegentlich mal zu spüren und meine Seele nicht nur mit Selbstqual zu berühren. Ich wollte einfach in Luft übergehen, zwischen Regentropfen tanzen und trotzdem im Trocknen stehen und mich einfach übersehen lassen, um euch dann dafür zu hassen, dass ihr mich nicht gesehen habt. Ich war diese Frau. Und nun sind deine Finger ganz blau, weil du beim Weinen zu stark die Hände verschlingst und fassungslos um Antworten ringst nach Worten, die du denen, die es wagten, mich zu brechen, entgegenschleudern kannst, um mich vielleicht irgendwie zu rächen. Aber du bleibst stumm. Du bist nun diese Frau, die die Welt nicht mehr versteht, weil sich meine einfach nicht mehr weiterdreht, weil mein Hunger nach Liebe zu groß und mein Mut zu klein schien und ich von einer Lebenden zu einer toten Leiche geworden bin. Weil ich meinen Eltern die Tochter raubte und dir die Schwester im Herzen und das Einzige, was bleibt, ist eine verstaubte Gedenktafel und schwach flackernde Kerzen. Ich bin das Mädchen auf der Schaukel, süchtig nach dem Wind im Haar, nach dem Kribbeln im Bauch und schönen Träumen, nach Erinnerung an das, was war.
süchtig nach Leben, nach dem Lauf der Dinge, nach Kinderliedern, die ich lauthals singe, nach dem Duft von Regen, wenn ich in Pfützen springe und nach dem Lachen meiner Mutter, wenn ich ihr Blumen mitbringe. Ich bin süchtig nach Licht, nach Sonne und Wärme, nach dem Funkeln, wenn sich ein Strahlen einer Schneeflocke bricht, süchtig nach schlagenden Herzen, nach funkelnden Augen, nach Worten, die auch zum Zuhören taugen, nach Liebe sammeln und Liebe schenken, nach Gedanken, die wir gerne denken. Ich bin süchtig, weil ihr süchtig wart und kein Wort beschreibt, wie sehr ihr mir fehlt. Ich werde nicht vergessen, wie ihr mich berührt habt. Und das ist das Einzige, was für mich noch zählt. Vielen Dank fürs Zuhören. Sich zu bezichtigen, nicht richtig zu verstehen, zu flehen, um zuzuhören. Und zu hören, die gewitzten Geschichten erpicht auf jedes Detail,